When I was a boy, my mother often said to me. Ich will Outlast Let's Playen. Alter, ein Vogel! Hallo und herzlich willkommen zu einem Let's Play Outlast. Sorry, ich habe den Anfang verkackt. Ist schon gut. Egal. Jo, willkommen zurück. Wie lange ist her? Lang. Sehr lang. Bei einer neuen Folge. Outlast. Wir können so keine Intros Nein, machen. ja, ich weiß. Es ist jetzt so, es ist irgendwie 2 Wochen Abstand gesehen vom Aufladen von den Let's Plays. Außer das, und das kommt jetzt 2 Wochen und 2, 3 Tage. Das ist egal. Ja. Ich glaube, die 2. Tag macht es auch keinen Unterschied. Ich bezweifle, dass Ja, ich wir weiss. So fieberhaft auf das warten, auf die Folge. Ja. Yeah. Etwa, wie viele haben uns abonniert? 25 sind es, glaube ich. 23. 24. 3, 24. Nice. Ah ja, wir sind ja bei der, ja, jetzt Kanalisation gesehen. Genau. Ist das nicht die falsche Richtung? Doch, Oder nein, ich glaube schon. wahrscheinlich. Ja. Von da kommen wir. Good Ja. job. Warte schnell. Mauspad. Warte schnell, ein bisschen Nintendo heller müsste es schon sein. Was? So, dass man es ein bisschen besser Ah. sieht. Und dass wir so eine spooky von unten Beleuchtung bekommen. Ah, und wir haben noch anderes Licht. Ein bisschen blau. Haben wir dann gesehen, cool aus, finden wir für dich. Nice. Hä? Wo geht's durch? Nein, ich glaube, ich Nein, bin es ist komplett schon zum falsch. Licht. Nein. Nein, warte, es könnte doch dort sein. Sind wir dumm. Das ist, glaube ich, wirklich doch dort. Jetzt links. Ja, bist du sicher? Ah ja, Ja, ah, ja, stimmt. Ja, da muss man das Loch. Genau. Das stimmt. Jetzt wird schießen. Outlast 2 kommt raus, hast du Ja, hast du gesehen, den Trailer? Kann ich. Das ist der rückwärts abgespielte hier, gell? Nein, ich meine der Gameplay. Gameplay, oder Gameplay ist das. Ah, Aber nicht okay. auf dem Red Barrels Channel. Hä, auf was? Nicht auf dem Red Barrels Channel. Okay, sondern nicht mehr anders. Hat irgendeine Wo ist Let's es? Ist Play es das? Preview gehabt. Mit Bleistift auf die Rückseite eines Aufnahmeformular geschriebene Handschrift gleicht Schriftstück des Patientenvater. Ein Patient Vater. Ich habe gemeint, Heißt ich Vater. ich habe jetzt gerade ohne Scheiß, ich hab gemeint, mit Bleistift auf der Rückseite, weißt du, drauf kritzelt. Ja. So soll man sich das vorstellen, weil sie das nicht können nachmachen in Handschrift. Haben sie Ah. gesagt, man soll sich das druckte jetzt einfach mit Bleistift auf Rückseite eines Dings Das ist, vorstellen. glaub, wirklich so. Das Nein, meint die. nein, Wirklich look, les mal fertig. Handschrift gleich Schrift, Vater Martin. Ah doch, Der- ah doch, ich hab ja recht gehabt. Ah, lol. Dieser Gott ist loyal, was wir so lange für Geister, Gespenster, Wahnsinn hielten. Wir haben es nur absichtlich ignoriert. Die Schuppen auf Sauls Augen waren Furcht, und wenn wir hinter sie blicken, sehen wir wahrhaftig, dies ist ein Geschenk des Walrider. Das Evangelium des Sands. Hä? Wieso Sand? Ich habe noch nie Outlast von Sand gehört. Die größte Sünde der Welt besteht darin, Gott absichtlich zu ignorieren, also eine Offenbarung zu erlangen und sie der wartenden Härte vorzuenthalten. Dieser Ort, sich der Erlösung in den Weg zu stellen, ist eine Sünde, für die keine Strafe zu hart ist. Hä? Ich hab gemeint, das ist doch der Vater. Dings da. Der Vater Martin. Ja, eben, aber ich hab gemeint, ist der nicht gegen den Walrider? Ah, nein, warte schnell, der stimmt. Er ist- Der tut uns helfen, weil er uns als Opfer für den Walrider will. Doch, stimmt, er ist für den Walrider. Ja, bist du sicher? Ja. Lauf ich jetzt wieder verkehrt? Nein. Oh, da kommen wir durch. Das heißt, da ist irgendetwas mit dem Fettsack dann. Ja, da geht's los. Haben wir den Fettsack. Da kommt er. Da kommt man nicht unten durch. Nein. Das habe ich immer scheiße gefunden. Immer. Nein. Nein. Ah, ich hab gedacht, nein, da kann man nicht tauchen. Okay. Nope. Wie sieht das aus, wenn ich komme? Okay. Geiles Gumpen. Oh. Ey, pass auf, der sieht dich, glaub gleich. Er sieht dich. Hilf mir! Ich sehe nichts. Ah! Ich bin jetzt da, kommt er? Der packt dich, der Ja, packt aber dich. jetzt nicht mehr. Ja. Ah, ja. So. Wie lange bleibt der jetzt da stehen? Ich weiß nicht. Jetzt. Ah, okay, jetzt hat er ab. Hauen wir ab. Was hat er auf dem Arsch? Ah, ich meine, es hat aus wie ein QR-Code. Lol. Scannen muss ich Arsch. Stell dir vor, da kommt so ein Easter Egg. Also er ist nach links gegangen. Rechts ist ein Ventil. Aber pass auf, der könnte übel kommen. Nein, der Mund ist da. Nein, ich glaube, der fährt dann auch laufen. Nach einer Zeit. Er ist ja gelaufen. Dann gang da rechts. Oh, rechts. Nein, gang einfach da geradeaus, nicht rechts. Renn einfach, da ist jetzt weg. Ah, genau so. Gut. Shit, der Siech ist verschwunden. Nein, der ist ja links gegangen. Der ist jetzt links am Rumkrabbeln. Ich glaube, das ist eben ein mega großes Areal links. Wenn ich Ja, aber er ist so weit weg, dass er uns nicht gesehen hat. Oder er hat einfach Rücken zu uns gehabt gerade noch. Ja, warte schnell. Mach Türen zu. Drüllen und jetzt Türen zu. Weil der kommt jetzt nur so richtig, wir hauen es dann ins Dings. Ins Kasten. Nein, der kommt jetzt. Der kommt jetzt wirklich. Riskier's nicht. Ja. Wir gehen jetzt einfach in den Kasten und warten, bis der Türen noch schloss. Ist gut. So. Und chill es. Sorry, wenn wir da so argwandte Taktiken so haben. Wir haben's schon mal- Argwohnte Nein, ich hab gesagt argwandte. Achso. Das macht aber auch irgendwie nicht. Also, ja, argwandte Taktiken anwenden, das macht irgendwie Sinn. Aber wir haben sie schon einmal durchgespielt. Jetzt ist er da. Ja. Wir erinnern uns aber nicht mehr ans ganze Spiel, das heißt ja. Es warte. Zeitweise spannend werden. Bis er ins 30 andere Sekunden warten. Ja, wieso? Ist das so eine Regel, die nur gleich Nein, wahrscheinlich. Ah. Wahrscheinlich, ich überlege gerade. Du überlegst gerade. Das ist so langsam, Alter, bis der dort ist. Ja, man könnte auch im Hinten reinschleichen, das ist eigentlich mega geil. Komm, wir machen das. Ja, und irgendwann macht du. Und dann macht's und wir gehen ins Loch. Hä, what the fuck? Wieso kommt er wieder zurück? Wir sind laut gewesen. Wir haben nicht geschaut. Ich hasse das scheiß Schnaufen, das fuckt mich nicht am meisten ab, wenn dann spielen wir das. Ah, und wir haben wieder den Doppelstecker vergessen, das heißt, wir müssen so schwule Ein-Ohr-Kopfhörer So gammelhaft. Ja, okay, aber es sieht ein bisschen dumm aus, wenn wir beide mit so fetten schwarzen Sony-Kopfhörer auf dem Kopf dort hocken. Okay, eigentlich nicht, weil das, Das ist schon, das glaub ist ich, Let's Play in a nutshell, aber ja. Ja, jetzt ist glaub ich drüber. Oder chillt er noch dort? Nein. Er ist weg. Da sieht man Licht. Okay. Oh, what? Ah nein, jetzt läuft er weg. Ah, der läuft wirklich so fotze langsam. Jetzt geht er links wieder, oder? Ja. 30 Sekunden sind, glaub ich, schon fast zu viel gewesen. Da komme ich nicht unter durch. Und jetzt sehen wir da wieder Dingsle. Weggehen, der ist jetzt wahrscheinlich. Ah nein, warte schnell. Vielleicht ist er von uns aus links gesehen gegangen. Das heisst, wir müssen einfach dort reinrennen. Und Nach links? Ja, ihr könnt nach links, wenn Sie schaut mal nach links. Links schauen. Ah, gut. Achso, das links? Ich hab gedacht, da nach links. Nein, nicht das nach links. Müssen wir geradeaus? Wir müssen hier noch mit rein. Oh, ein Loch. Gehen wir drin. Es leckt! Ja? Ohne Scheiß. What the fuck? Ah, okay. Alles klar, warte, gehen wir ins Loch. Wahrscheinlich ist das. Ah nein, da können wir uns slalomlen. Warte, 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 warte. Der könnte jetzt easy da oben sein. Oder nicht? Oder ist das nur ein Loch zum Entkommen? Na, warte, komm, wenn wir Pussy-Taktik machen und warten, bis dann wieder der andere Ort, wo wir das Dings schon gemacht Der haben. geht nicht dort an. Der läuft dort normalerweise nicht. Wir sind jetzt da. Ja, aber der braucht jetzt mal sau lang. Ah, nein, warte, Ich wissen, wo der ist. das. Das Okay. Jetzt geht er geradeaus. Ja, jetzt geht er dort durch eben. Komm, mach ein Piep. Nein. Ist der verwirrt? Hat der nicht so sich jetzt wirklich umgedreht? Ey, pass auf. Der kommt jetzt. Von wo? Okay. Scheiße. Wahrscheinlich. Ich Ah, okay. Okay, wir sollten. Ja. Ja? Jetzt schaut er oben, warte. Nein, ich weiß. Spaß, die wieso drückt der so rum? Hat der uns geschmeckt? Ah, weil ich so früh gekommen bin vielleicht. Nein, was macht der? Scheiß Wichser, Alter, der checkt unsere Taktik. Nein, der checkt gar nicht, der ist futzeblöd. Ja, aber nein, wahrscheinlich müssen wir ihn jetzt wieder zum Umdrüllen bringen. Nein, jetzt ist schon lange Jetzt ist er drüber gesprungen, ja fuck. Das heißt, er ist dort, wo wir hingehen. GG. Das ist schon. Komm, wir folgen einfach langsam. Ist das eine Batterie gewesen? Dort vorne? Nein. Ah, nein. Warte schon, was steht jetzt durch? Da ist. Nein, wir können nicht. Da ist nach links gelaufen. Links. Kann man in das Loch rein? Ja. Das hat er gehört. Da bin ich mir sicher. Oh, das ist so idiotisch. Ah, es ist so langsam. Ich weiß! Er läuft so scheiße langsam! Es ist doch einfach so, Alter, wir rennen, stell dir mal vor, in der Situation, wir hatten es davor mega gut vom Versteckt und so, der der läuft, drüllt sich um, sieht eine, so am Rennen. Oh! Ach, von dort kommt er auch so. Man könnte auch einfach nach rechts rennen, ganz schnell. Okay, nein, dann ist gesehen. Schlechte Idee. Kacke. Alter, ich finde, die Musik ist so gut gemacht. Warte, komm jetzt Haunted. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Nein. Das ist so schnell wie möglich weg. Ah, kommt! Das ist gerade so ein richtiger Dance-Move gewesen, Alter. Ich bin behindert. Egal, wir sehen es Timer? Ah nein, warte, es sind 10 Minuten. Dass wir mit dieser Folge schaffen, sonst sind wir Lappen. Er ist, am Anfang geht er immer links, gell, also gehen wir rechts. Ja, wir wissen ja, wo wir ran müssen. YOLO. Türe zu. Jawohl. Peng. Wie hört er das eigentlich? Ja, er merkt ja, dass es A ist und ich Ah, glaube, er ist ja. kein Tier. Ich glaube, er weiß schon, für was. Ja, nein, er hat schon noch, das ist der gescheiteste von allen Dings, glaube ich. Von allen KIs. Von allen KIs. Ja, also. Nein, das ist er nicht, aber er kann es schmecken. Der ich auch, ich auch. Also nur zum Sagen, schon 3 Tage da. Aber es schmeckt noch normal. Das ist so. Solange der da ist, haben wir ja Zeit zum etwas lesen. Also lesen wir Notizen. Lesen wir. Oh, da haben wir noch keine gelesen. Ja, das haben wir nicht. Die ordnungsgemäße Wartung der Reinigungsstore ist wichtig für die Sicherheit von Projekt One Rider. Schauen Sie im Merk auf, Jerk off. Das war in Ihrem Fall. Korb, Wartungshandbuch, nach oder wenden Sie sich an einen Vorgesetzten mit Sicherheitsberechtigung. Also warte. MMPSNM 180 286. Der Domenico läutet da. Wo ist das Handy? Da. Alter, die Klingelton ist so abgefuckt. Lol, wie geil. Dömel. Tschüss. So eine Hurensohn, der hätte im Fall nicht Tschüss gesagt. Er hätte im Fall, Alter, So das macht er einfach so. Wieso macht er das auf einmal? Der macht er, ich Macht das die wenn ganze er, Zeit oder was? Hä? Du Dömel. Keine Ahnung, wahrscheinlich denkt er, Amis machen es, alle machen es. Nein, ich weiß nicht. Er nimmt sich Amis zum Vorbild. Ich hab gemeint, er Nein, findet, ich ich weiß bin doppelt scheiße, weil ich Deutsche und Ami bin. Ich weiß nicht. Jetzt ist er da. Ja. Okay, zu dumm zum Türen aufmachen ist schon. Das heisst, er hat nicht Ja, vielleicht haben wir sie abgeschlossen. Oder er hat die große Hand für den Knopf da. Das kann auch sein. LOL. Hat er jetzt zweimal in den gleichen reingeschaut? Ja, weil wir ein Gerücht gemacht haben. Ich glaub's. Wir haben wieder laut geschaut. Ah, endlich ist er schneller das dafür. Kannst das warten vor allem, du hast immer das Gefühl, du hast zu wenig gewartet. Ah, der ist glaub drüber gekommen, das heißt, wir können schon mal. Der ist nicht drüber gekommen, der ist noch da. Oder nicht? Oder habe ich die Zeit komplett falsch eingeschätzt? Mach keinen Schritt, grüß du Bubu! LOL! Du Idiot, soll ich dir sagen, das ist mir nicht eingefallen. Was ist das für eine Kindsbeleidigung gewesen, Alter? Du Bubu! Einfach so, die Gerüche nach, wo einem in den Sinn kommen. Nein! Er kommt nochmal da rein und haut mich einfach ab. Alter, wenn wir einen richtig geilen Move versuchen. Jetzt dann nicht. Dann macht das andere auf und wir rennen raus. Jetzt! Spring! Schau mal zurück! Mit E! Lol, das ist gar nicht dort, der Idiot! Ja, dann renn nein, links, links, links! Nein, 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 nein. Jetzt höre ich ihn wieder! Da ist hä, wo ist der? Oh, springen! Ducke, ducke, jetzt ducke! Jawohl. Nee. Warte schnell, der rennt jetzt um. Der kennt den Weg. Okay, nein, renn einfach weiter. Do, do, do. Durch die Spalte, durch die Spalte. Yes, Alter. Ist der so geschickt? Ist der so geschickt? Der Ja, so der geschickt. ist so geschickt. Jetzt sind wir gefickt. Oh! Ah. Oh, wie hast du mein Spit eigentlich gefunden, Gino? Das ist so der beste Spit, den ich je gemacht habe. Aber jetzt ganz kurz, aber ich glaube, das geht eh noch irgendeinen Weg durch irgendeinen anderen. Oder? Benutze die Leit... Was? Die... Warte, schau. Leiter. Hättest du noch irgendeinen anderen Weg rein? Welche die Leiter? Ah nein, jetzt nicht gut, weil es keine Idee Welche Leiter? Die ganz am Anfang. Weißt du nicht welche? Ich nehme jetzt alles nochmal zurück. Ja, ganz zum Anfang einfach. Aber diesmal säckeln wir nicht. Komm, mach's noch ein bisschen taktisch, weil sonst ist das langweilig. Oder nein, wir können einfach durch. Es ist im Fall irgendwie nicht langweilig. Ja, Ist der von da jetzt gekommen? Ich glaub's. Ah nein, Ah nein, da ist er. Schwuchtel. Geiles Sieg. Das ist doch klar, dass der greift! Oh Mann! Die Beleidigungen sind noch nicht so am Start heute. Du Mongo-Sieg. Ah, okay, immer. Wir haben es geschafft, wir müssen nur noch durch die Geil. Leiter. Ah ja, das kann man glitschen. Stimmt. Das ist die falsche Richtung. Wir müssen da an. Nein! Nein, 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 wir müssen hier anfangen. Hä, wo ist denn der jetzt? Der Fetz. Der ist nicht mehr dort, der ist... Ist der da. despawned? Nein, der ist nicht despawned, der Der ist ist einfach, ah, der ist wahrscheinlich irgendwo im linken Gang am Gammeln, ja. Also, wir haben es geschafft, geil. Ja. Ziel von der Folge Es erreicht. geht nur noch darum, wie lange geht das noch? Wie lange geht das noch? Ja. Ah, Ah, noch okay, 2,5 Minuten. Okay. Schau mal runter. Sind wir angekommen? Ja. Ich hab grad gedacht, das sind Hotpants und so Scheiße. Das ist ja Arsch gewesen. Ah nein, warte. Ist gar nicht. Hotpants und so Scheiß. Scheiß Hotpants, Alter. Gut, dann machen. Oh. Dass so ein billiger Jumpscare funktioniert. Ja, so ein aber der Jumpscare- ist nicht so billig im Fall. Das Du gibt's billigere. Du gibt's... Das stimmt schon, aber genau das so ist eine. geil. Aber weißt du, wenn das jetzt so... Du kannst Hat doch nicht gerade eine. LOL. Da hat ein geschaut. Texturklage, ja. Der ist nicht mehr da. Ist schon nicht mehr da. Ah ja, voll. Bitte was? Ah lol, der Wallride ist der Vorname. Randalieren gewesen. Man hört nichts mehr. Ja. Ah, Alter, warte. Kommt jetzt dann bald die Szene, wo das Licht abgeht, du bist in einem riesigen Raum voller Wasser. Und musst um warten. Weil das finde ich creepy wie Scheiße. Das hasse ich. Das ist meine. Warte schnell, schau ihn an. Schau an, wer ist das? Vielleicht ist sofort der Martin. Allah Akbar, Allah, Allah. Hä? Läuft der weg? Ist das ein neuer Böse? Warte kurz. Fuck. Was? Weißt du, wer das ist? Wer? Der fucking Arzt. Nein. Der Chirurg. Nur mehr der singt. Nein, bist du dumm? Ah, warte, Das ist ist der, der- ah. der Frauenheld da. Nein, der, wo... Der, Der Frauenheld. Das ist der Frauenheld. Ah, nein, der ist gestorben. Ja, stimmt. Weil der Dings ihn gekillt hat. Der andere, der. Der Whistleblower. Ist das der Miles oder sind wir der Miles? Wir sind jetzt der Miles Opscher. Ich habe nicht zugelassen, weil ich noch gelesen. Ja. Also ja, der Doktor ist tot. Aber. Ja, der haben wir, der Kommt haben nicht noch wir. irgendein anderer Bösewicht, wo, also ein neuer NPC, der dann irgendwie speziell ist. Ah, jetzt ist gerade Ich glaube, Folge der, der singt When I was a boy, my mother offered me. Nein, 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 das ist eben Dings da. Das ist ein Whistleblower gewesen. Ah, Aber der Gesang ist so geil gewesen. Alter, ich hab, der Doktor ist offiziell der geilste irgendwie Cool. Bösewicht oder so ein Ja. Horrorfilm, wo ich je begegnet bin. Der ist so ein fucking Psycho. Gut, dann ist die Runde vorbei. Dann Dann rennen ist wir die schnell Runde da füre, um zu schauen, ob der guter Ort zum Speichern ist. Ja. Okay, in dem Loch. Gut. Hast du das gerade gehört? Nein, doch klar. Okay, speichere. Speichern und beenden. Dann voll. Alles klar! Dann Sehen wir uns. Morgen. Oder nächste Woche. Oder wie auch gut. Tschüss!